Ich könnte das nicht, weil es einfach zu viele süße kleine Butchies gibt, denen ich mit ihren Kulleraugen niemals Nein sagen könnte. Kleine süße Butchies, wo ich mich drinne sehe. Oha, Digga, verliebt! Geilo, ich bin verliebt! Komm mal her! Komm mal hierher! Ja! Bruder, ich bin verliebt! Du auch? Bist auch verliebt, mein Schatz, hier? Hurra! die ich kenne und ich weiß nicht warum lucas sich das tätowieren lässt ich weiß es nicht aber ich werde herausfinden ja unsympathisch brauchst du dich hier reinschreiben dass sich niemand freiwillig deine fresse tätowieren lässt weil du einfach nur persönlichkeit hast und dein ding ganz tief bei ins gruppe im arschloch hängt wollen wir nicht drüber reden oder so jetzt wäre hier erstmal ganz kurz die story von gaso bei mir reinpacken ganz einfach denke einfach wichsen einfach wichsen dann hast du keine kopfschmerzen mach es nicht digga noch mal und noch mal und noch mal ich hatte ja ich hatte ja gestern den aufruf gemacht was intros anging und muss gestehen ich habe schon meinen persönlichen liebling und zwar ist es hier von dem kollegen ja das ist hier die überarbeitete version ich finde das mit bis jetzt das beste intro sorry für die schlechte qualität das ist leider bei twitter so so jetzt noch mal in der qualität bitte also das sagt mir bis jetzt eigentlich am meisten zu oh nein ey ist damit jetzt dann nicht irgendwann eventuell auch mal genug das kann ja wieder was werden digga also das also also das ist doch zurechtgeschnitten ich kann mich nicht daran erinnern dass das mal passiert ist digga was ist das schon wieder los also das also also digga wann war das muss man kurz analysieren ja sieht irgendwie immer aus ne da ja hier da kommt der mimi in mir durch die stange war hier nur ungefähr nicht mal eine woche also das muss in den letzten sieben tagen passiert sein weil jetzt steht die stange da nicht mehr die ist hinterm aquarium aber digga was habe ich denn wo ich klingt nach einem bekenntnis zu twitch wie das klingt für euch und wie nicht das dazu kann ich nichts sagen digga kailo hat geforzt herrlich oha kailo also der ist stolz man muss wirklich sagen respekt kailo respekt oha eieieiei der hat auch nachzieher also ich muss sagen ich weiß ihr fühlt vielleicht nicht so aber ich finde das ist das beste bis jetzt trotzdem digga ich mag den beat ich mag diese das passt einfach digga das ist das beste bis jetzt ich würde bei euch beim essen nach einem foto zu fragen ist ja einfach unhöflich und zeigt mir dass die junge dame anscheinend keine gute kinderstube genossen hat und sorry an die ladys die gerade ausgelaufen sind mir ist warm ich musste mich ausziehen aber an der